Morgen. Ah, der Cousin Hermann. Oh, schon da. Was schaut ihr mir ja den ganzen Tag so gespässig an? Die heiße Tannenmai. Und darum schaut ihr so komisch. Was verdient ihr jetzt so als Coiffeurgesell? Es kommt halt gegen das Trinkgeld drauf an. Trinkgeld, aha. Hey, Tellerwach! Weisst du keine Geschichte, hä? Komischigkeit, Tellerwach. So komisch finde ich den gar nicht. Was machen Sie da? Sind Sie verrückt? Das ist wegen der Volksverbundenheit. Ich habe nicht nur einen Schweizer in die Haare hineingeschnitten. Das macht im Volk Eindruck. Ein Nationalrat, um den Patriotismus zum Gring rausmachen.